Schnell. Ja, aber da vorne links, schau schnell noch einfach um eine Ecke dann. Jawohl. Links, links. Ja. Herz kann ich auch nicht so umbringen. Fuck you. Nein, es war schon auch aus Vorsicht gewesen, aber Ja. Nein, ja. Salut miteinander, ich bin der Rocco und Der Vega. Heute wieder mal Sniper Elite, das zweite. Voll, Koop-Modus. Wir hätten ja unbedingt wollen weitermachen. Hey. Ist jetzt aber gleich schon das Titel wieder her. Ich weiß gar nicht, wie lang. Ich weiß auch nicht. Es war irgendwie vor deinen Ferien gewesen. Stimmt, ja. Aber ja. Und hoffentlich läuft es diesmal besser als letztes Mal, zumindest bei Ja, mir. voll, ey. Voll, ey. Ja, genau, hoffe heute es. machen wir vorwiegend aus der Sicht vom Rocco. Also, weil Ah, ich ja, letztes stimmt, Mal aus genau. meiner Sicht gefilmt habe. Je nachdem, vielleicht gibt es bei ein paar guten Szenen vielleicht ein paar Einschübe und so, aber ja. Ja, das sehen Oh. wir ja dann. Ja, voll. Hey, es hat einen Windanzeige. Wenn du Mission zoomst, ist Hellfire Pass. Genau. Und wir Hellfire. spielen wie letztes Mal auch einfach drauf los. Also zuerst müssen wir uns mal die Siedlung, die Bergsiedlung anschauen. Und bin ich da schon jemand? Das ist dort hinten. Aber das mit Sonne und so sieht schon geil aus. Ey. Oh, dort ist einer. Wo? Wo? What the? Wie hast du? Ich habe hinter geschaut. Ah, dort ist jetzt, nochmal einer. Ja, jetzt sehe ich den auch. What the fuck? Ich hätte jetzt gedacht, ich schaue mal, weil dann zeigt es mir nämlich irgendetwas an, explosiv oder so. Okay. Dort auch. Das? Ich bin mal vorausgelaufen. Ja, easy. Ja, weil die hat mich nämlich, wo wir vorher schnell den Test gemacht haben, haben wir nämlich voll abgeknallt. Okay. Ah, schon? Das war genau der gewesen. Ja, ich bin voll ins Kreuzfeuer gelaufen. Also ins Feuer gelaufen. Okay. Shit, ich muss jetzt erst wieder die Steuerung gewöhnen, ich bin voll im DayZ drin. Da ist auch einer. What do your eyes see? Ja, da ist einer, sehr schön. Explore. Also jetzt nicht für laufen, Oh, der läuft. ja, Ja, dort, genau. Ja. Am besten gehen wir da hinten rum. Wo bist du dort? Ah, das sollte sogar gehen, ja. Da können wir Schon. hinten im Schleichweg durch. Schauen, ob da jemand ist. Nein, sieht, die Luft ist rein. Weißt du Missionsziel? Ist nicht gross etwas gestanden? Nein, Oder haben wir wissen überhaupt eigentlich gar etwas gelesen? Nein, es ist auch nicht gestanden. Also was mit Tableau durch kannst du mal einblenden, aber da steht nur quasi, Erkunde die Explore. Siedlung in den Bergen, ja. Also, Okay. Komisch. Gehen wir zuerst mal da zum Nest rauf, zum MG-Schützen. Jawohl. Wäre eine Idee. Der eine schaut einfach in die Richtung. Ja, aber ich sehe das, glaube ich, nicht. Ja, dieser beim Nest sowieso nicht. Da oben ist, glaube ich, einer, warte mal. Wo? Links von uns habe ich jetzt hinter dem Stein mal schnell etwas gesehen. Vielleicht, ja. Nein, es ist, glaube ich, ein Dings, ein Pflanzen-Dings, Ich sehe was sich nicht. bewegt. Ich gehe schon Ja, ja, da mal eigentlich. eins killen, schnell. Ja, aber da vorne links, schau schnell noch einfach um eine Ecke dann. Jawohl. Links, links. Ja. Herz kann ich auch so umbringen. Fuck you. Nein, es war schon auch aus Vorsicht gewesen, aber Ja. Ah, dort ist noch einer, warte, dort ist einer. Holy shit. Als ob der uns nicht wird sehen, ey. Der andere kommt auch. Ja. Haben wir da sonst noch etwas? Kann man nicht da hier raus rum? Warte mal, können wir nicht Map schauen? Mal mal. Hinten durch da, zack. Ja, wir können hinten durch. Ah, hinten rum, ja voll, ja. Oh, shit, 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 das war zu früh gewesen. Ja, Ja. sie gehen wieder. Was war das? Muss nur der Wind gewesen sein. Wo ist das schon wieder gewesen? In welchem Hast du das Game? etwas gehört? Ich hab's gar nicht gehört. Nein. Aber Nein, aber irgendein Game, ich weiß nicht mehr. Das war irgendwie Metal Gear Solid gewesen oder so. Die ganze Zeit so dumme Sprüche gehört. Ah nein, es war ein neuer gewesen, beim Dings, beim Dishonored. Sind Ah, die Wachen hast du das mega dumm. gespielt? Ja. PC? Ja. Ist es Ja, gut? es Ich kannst hab's auch mir auf der fast Konsole geholt. spielen, ist recht geil. Ich finde es noch spannend, es ist echt cool. Die Atmosphäre so, von der Art her, es spielt, es könnte so ein bisschen in Industrie, also wie sagen wir schon wieder, die Zeit von der industriellen Revolution, also so 17, 1800, aber gleich nicht so ganz, weil es jetzt so ein bisschen Magie und so Sachen, Steampunk-mäßig, so ein bisschen Mischung. Warte Und du mal, bist hier eigentlich kann man so nur ein noch links, gell? Map. Oh, da ist einer! Pop, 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 aber den Ja, wir hole können ich. aber auch rechts im Fall, an dem Dings vorbei, an Ja, dem aber den Rad. kann ich ja holen schnell. Ich weiss nicht, ob er nicht so ein bisschen offen steht im Fall. Wenn die Ja, weil der zwei, andere wenn die Kollege zwei ist hinten dran. Welcher Ja, dann müssen andere? wir einfach. Oh, da ist ja gerade einer. Oh, den hast du gemeint. Ja, der meine ich. Was hast du Ja, da? den kannst du ja. Ja, ich habe den nicht gesehen. Ich habe gar nicht um die Ecke geschaut. Aha. Scheiße. Jetzt habe ich schon gedacht, der nur einer. Ah, weißt du was? Oh, shit, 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 shit. Was, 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 was? Da hinter uns. Wo? Links. Ja, ist gut, ist gut, ist Ah, gut. Er warte, ist nicht. aber dort hinten hat es noch mehr. Sehe ich gerade. Ja, nein, hinter dir, hinter dir. Ja, aber dort habe ich gerade noch Leute gesehen. Er kommt jetzt auf dich zu, ich sehe dich jetzt. Weißt du jetzt? Ja, ich sehe ihn Ich schon. sehe aber nicht da. Aha, easy. Ich sehe aber nicht da rauf, darum weiß ich nicht, was Aber da ich könnte oben den holen. Ja, okay, hol den. Ich bin. Okay, Dani, wir haben das Problem. Ich bin jetzt zwischen den drei Leuten. Es ist nur Ist einer. noch mal einer? Ja. Ah, nein. Aber nein, er läuft weiter. Der andere läuft auch weiter. Tust du den erledigen, wo. Da. Oh nein, Da. Scheiße. Ich bin am Arsch. Oh. Schlecht, schlecht, schlecht. Ich bin. Ja. Da weh. Überall, überall. Einfach überall. Gut gemacht. Rechts. Ja, ich muss zuerst aber. Alter, sogar die Da ist da oben haben rechts das auch noch. gecheckt. Ja. Ich bin selber recht schlecht. Kann ich jetzt? Ist Kann ich gut. nicht wollen Boden. Hä? Space! Ah, ich hab die Taste Oh, gesucht. shit. Wow! Ja, Warum gut. leg ich jetzt ab? Was ist los? Ja, ich hab's auch. Was ist. Ich weiß nicht, was da ist. Ah, auf C drauf geblieben ist es. Ja, sehr schön. Der hat jetzt ein bisschen gelegt. Das war jetzt mein Fehler gewesen. Die sind jetzt plötzlich von überall gekommen. Steh mal auf, steh mal auf. Da laufst du da. Fuck. Easy, räumen wir auf. Ja. Tust du die oben, dann tue ich den da unten. Den schaffe ich gar nicht, der ist viel zu weit weg. Die sind alle hinter der Deckung. Ja, genau, da ist noch der MG-Schütze irgendwo. Genau, der. Nein. Nice. Fucking hell, ey. Ah, das ist viel zu tief. Die sind immer noch in der Deckung, ey. Soll ich mal weiterlaufen, oder? Ja, wir müssen ein bisschen führen. Muss mich immer mal repositionieren, also regroup. Oder was haben wir? Das ist so Standort. Ah, Zum jetzt ist neue gut. Position, schon regroup. Relocation ist es gewesen, genau. Ah, dort ist auch noch einer. Okay, Moment schnell, Moment schnell. Ich schaue auch mal schnell durch. Das dort. Dort ist auch noch einer. Oh, das ist TNT. Nein, ja. Ich muss probieren, was passiert, wenn ich da aufschieße. Wow. Also Kill, oder? Ja. Headshot! Oh, erst jetzt tut die Wind anzeigen, dass ich mehr nach rechts muss zielen. Das Ja, ist weißt du, was letztes ist Mal das im gar Fall, nicht glaube ich? Das ist, glaube ich, bei dieser Schwierigkeit. gewesen. Oh, sie gehen mit der Führer. Oh, sie kommen, ja. Ah, getroffen. Er lebt noch? Er lebt. Jetzt Gut nicht mehr, gemacht, aber gut ich habe gemacht. schlecht getroffen. Relocate. Ah, ist das nicht wieder Oh, gesehen? wird getroffen von weiss Oh nein, nicht da ist wo. einer. Wo, wo? Lauf! Oh, wo ist der jetzt gewesen? Hinter mir. Wo ist der Penner? Oh, da ist noch einer näher. Fuck. Wo, wird wieder getroffen. Ah nein, von hinten, aus dem Berg, aus dem Berg. Ja, shit, ich bin am Boden. Nein! Sie haben einen Sniper gehabt aus dem Berg. Last Save. Wir haben gar nicht gesaved. Ja. Ich weiß nicht. Ja, probier's mal. Ah, Checkpoint, ja, voll. Ja, wahrscheinlich dort, wo die Quest. Der erste Teil vom Quest. Ja. Oh shit, wir sind mega weit vorne. Ich bin wieder genau da, wo ich gestorben bin. Nein. Doch, genau Aha, dort, wo ich du bist gestorben dort bin. gestorben. Okay. Shit. Okay. Sniper, hast du nicht gesehen? Warte, ich kann ihn markieren. Ah, da ist noch ein Ding, jetzt noch ein Gegner. Der da. Sniper. Ja. Der hat mich vorher erschossen. Sniper? Ich habe einfach Gegner gesehen, aber hast du einen bestimmten Sniper noch? Ja, Ding im sein Visier hat blinkt. Ah. Verstehst Ja. Ah shit, fast. du? Nein! Nein! Ich hasse es, wenn ich das Ding vorne habe, das Binoculars. Was? Bist du nicht mal gestorben von der Explosion? Okay, der Sniper jetzt schnell ausschalten. Sniper down. Nice. Ah, das ist der Sniper gewesen. Ich glaube, es war ein MG-Schütze gewesen im Fall. Nein, das war ein Sniper gewesen. Stand auf, komm. Stand auf. Stand auf. Ah, da ist noch einer. Ju, ist der geflogen. Bewegt sich. Na. Wow. Ich komme mir näher schon im Fall. Wow. Du hast schon wieder mit Q, ja. Was? Ja, Dings, Schmeiß, Granate. Er ist nicht mehr. Schau, ob das passt. Ah, Yes! ja. Er Ja, das weiß. bist du dann gewesen. Wo der andere mich jetzt dafür auch gesehen. Oh shit, da bin ich noch einer. Ich gehe ein bisschen voraus. Nein, doch noch ein. Puh. Was? Nein, shit. Ja. Wie Ich sagt bin man hinten schon um die Mülle rum. Ja. Mit Space kannst du mich holen. Es ist noch einer. Voll gerade vor uns, hinter dem Lastwagen ist einer. Ja, das ist gut, ist gut, Ist der markiert oder? Nein, nicht. ist gut, ist weg, Ja, ist weg. ist gut. Mann, wir sind voll der Chaos-Truppe. Hey. Ja. Aber weißt du, ich habe Sniper-Visier drin und will noch markieren und drücken ab. Richtig schlimm, ey. Also, sie wissen immer noch, wo wir sind. Können wir nicht irgendwann mal relocate und dann ein bisschen verschwinden? Ja, ich würde gerne den rechts von uns noch killen, je nachdem, wo du schaust jetzt. Wo bist du? Oh, du Ich bist bin schon weit. zurückgesäckelt. Ich bin zurück. Ah, das geht. Ich hab gedacht, ich kann schnell relocate, aber das geht gar nicht. Wow. Da hinten ist ja noch einer. Hinter uns ist noch einer gewesen. Ich verblöde. Nein. Zwei! Sind tot. Was? Die sind hinter Zwei? uns gewesen. Dort, wo du gestorben bist. What the fuck? Er ist immer noch dort. Noch einer. Oh, wird beschossen. Nur einer kommt vor. Kann ich Scheiß Nein, ich Wälder, kann du nicht. triffst einen Scheiß. 30 Sekunden, das langt. So. Gut. Einmal. Der nächste auch grad. Ja, ich muss ihn Lachen laden. Gut. Der nächste kommt schon hinführen. Zwei kommen hinführen. Oh, schon. Ah, shit. 15. 17 Sekunden. Bam. Wow. Wow, was habe ich jetzt da getroffen? Ich muss. Ja. Ich muss länger. 7, 6. Da. Gut Gut. gemacht. So, Waffenwechsel. Jetzt hol ich mir den Ist noch irgendwo Penner. noch einer? Ja, da hol ich mir jetzt schnell. Wow, Ach, Granate! die Körner. Oder habe ich? Ja. Das ist gerade selber. Ja, er hat sich selber. Irgendwo ist noch einer. Ja, ich kann nicht so schon wieder klettern. Lehmmauer. Springen, Leertaste, da jetzt. Er hat sich selber gekillt hier. Also fast zumindest. Ja. Easy. Ich höre einen Sniper. Was? Irgendjemand schießt da mit dem Sniper. Ah, dort auf dem links, oh, dort wo zwischen den zwei Destroy-Sternen irgendwo ist einer. Es leuchtet oben runter. Ist das etwas anderes? Nein, es ist etwas anderes. Ich sehe keinen Rauch. Nein. Es ist eben etwas anderes. Gehen wir weiter? Ja, aber wir sind immer noch quasi. Entdeckt, also. Ja. Ah nein. Ah, Nein. dort ist er. Ah, nein. Ah, das ist. Er ist down. Ah, nice, ich habe ihn gar nicht gesehen. Ja, hat er nicht Ist noch geschossen, da, aber ich Jesus. habe es auch nicht gesehen. Boah, der Siech ist ja durchlöchert hier, ey. Search the area. Oh. Tadali. Ja, wir müssen den General finden. Ist noch gut, dass wir das auch schon wissen. Fuck. So ein Scheiß, ey. Irgendwie habe ich jetzt so eine Einleitung oder so verpasst. Also vermisst, habe ich wollen sagen. Siehst du jemanden? Nein, ich habe Also, Autos markiert. Warum auch immer. Ja. Okay, Ich weiß gar nicht, ob es sich lohnt, Autos quasi. Ah, was macht er jetzt? Ja, vielleicht markieren, ich Ja. für dich markieren, damit du sie erschießt. Also die Autos oder so, wenn du sie nicht siehst oder keine Ich Ahnung. glaube irgendwie, also man sieht, dass es Punkte gibt, wenn Autos abknallen, aber gar nicht sicher. Ja, das ist eh scheiße, es braucht eh, man macht eh nur auf uns aufmerksam. Das stimmt. Ja. Bist du? Ah, da, blau. Ich bin einfach vorgelaufen. Ja. Hallo. Wo? Ah, da. Scheiß Maus ist zu schnell, ey. Ich komme jetzt recht gut klar damit. Ich muss ein bisschen mit Gefühl dran gehen. Ja, das ist ja so. Ich werde mal schnell raufschauen, da oben ist ein Generator irgendwo. Ah, von da unten ist er. Ah, das ist gut. Ah, das wird Ich, zwar warte, eigentlich. warte, warte, ich kann etwas interagieren oder was? Ah ja. Ja, jetzt. aber ich glaube, wir hätten uns können anschleichen und dann von da oben schießen oder so. Ja. Und dann ist das Aber nicht. er macht keinen Ton. Ah, kommt schon. Jetzt. Ah, okay. What the fuck, ey. Hä, da ist eine Alright. Höhle. Ja. What the hell, wo sind wir da? What the fuck? Leather. Also wir werden mal die Artillerie zerstören. Okay. Ja, also nach Dings, nach. Oh! Ah, nein, das ist ein Brunnen. Was? Ja, nach dem Dings, nach dem Quest, weißt Oh, da. Du. Ist gerade einer rausgekommen. All seine Kollegen sterben ey, und der interessiert es nicht einmal, ey. Gut, es ist halt. Er ist halt genug weiter weg, dann checkt er es nicht. Schon nachladen. Ah, hier ist noch schön. Ja. Von da links? Oh, irgendetwas tönt. Ja, Immer noch von vorher gewesen. Ich weiß nicht im Fall. Ja. Oh, du! Du! Watch out! Was? Oh! Stimmt. Von wegen Watch out. Ich Es kann ist nicht nur einer. Ja. Oder Der irgendetwas kannst du holen, tönt, der das kannst kann du man holen. Ah, Der nein, nicht? warte. Der hole ich mir in dem Fall. Kein Problem, ich mach das gerne, ey. grad. Der andere schaut jetzt dann an. Nee, Das ist dumm. Was tönt da ich eigentlich? weiß es nicht. Hallo? Wow, Ui. der ist jetzt knapp gewesen. Ja, der war eher knapp gewesen. Hey, weißt du es? Oh. Ich muss die Leichen wegnehmen. Go, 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 go. Was hast du gesagt? Oh. Oh, dort Ah, oben ist auch einer. Oh nein. Bitte nicht, bitte nicht. Jetzt? Seht ihr nicht hier? Ah, dort unten. Dort unten, dort unten. Einer hat uns gesehen. Warum? Was? Oh. Ja, der ist einfach, der hat Dings gesehen. Ich bin am Arsch, ich bin am Arsch, ich bin am Arsch. Nein, die Leiche habe ich versteckt. Oh, er hat genau angehalten. Wir haben uns Ah, der beide ist- geschossen. Nice. Ich habe nicht getroffen. Ah, okay. Ah, Punkt nice. genau ist er angehalten, ey. Ja, er hat die Leiche gesehen und du hast sie wegtransportiert. Also du wahrscheinlich gerade dann wegtransportiert. Aber warte mal schnell, dann könnte man den auf dem Dach killen jetzt mit dem Ton. Ja, wenn der nochmal kommt. Mach ich grad. Komm schon. Komm schon. Come on. Ja, willst du mich jetzt verarschen? Das ist doch die ganze gekommen. Ja. Oh Gott. Ja, was ist das jetzt gewesen? Wait, we wait. Nein, ich glaube, wir gehen lieber weiter. Ja, ich würde sagen, da verkaufen. Oh, nein, ich gehe rein und gehe Stege drauf und kill ihn von hinten. Ja, sicher, ja. Das geht auch. Solange er mich nicht irgendwie hört. Schau schon bitte auf die anderen, dass die nicht irgendwie reagieren. Ja. Das wäre cool im Fall. Geh mal noch weiter. Das hat mich eigentlich nicht gesehen, der schaut nicht zu mir. Ja, der raucht eins. Ah, Kollege, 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 Kollege. Nice. Das ist jetzt auch nicht allzu schwierig gewesen. Ja. Voll.